Freunde der Sonne, guten Morgen. Jetzt seid mir ehrlich, es gibt doch nichts Schöneres, als zu so einer View aufzuwachen. Heute habe ich Kastanien, die hier wachsen, gegessen. Und bitte macht das nicht mit normalen Kastanien, das sind Maronis aus Italien. Die sehen jetzt aus wie so angekugelte Steine. Ja, an guten. Schmeckt for real geil. Schmeckt fast wie Schokolade, weil die so süß sind irgendwie. Esskastanien und ich haben so eine Hassliebe. Schaut mal, so stachelig sind die ungefähr, wenn die so frisch vom Baum fallen. Die ist jetzt nicht so stachelig. Die sind wie Seeigel. Die bohren sich in den Fuß rein, dann bricht das ab und dann hast du erstmal entzündete Fußsohle. Aber ey, was mir voll oft aufgefallen ist, wenn irgendeine Pflanze Stacheln hat oder irgendwie brennt wie Brennnesseln oder sowas, dann haben die voll die krassen Heilkräfte oder sind irgendwie voll lecker. Die schützen sich halt einfach. Es ist so krass, wir haben einfach vergessen, wie viel man essen kann und wie geil es schmeckt. Ja, ästhetische Videos sind irgendwie nicht bei mir. Ich fahre jetzt auch wieder nach Deutschland und es ist Herbst, geht Walnüsse oder Pilze sammeln. Es ist einfach geil. Probiert's einfach.